Das wird es anders Highlight sein. Mit vielen Hochs und Tiefs. Denn uns hat folgende Nachricht erreicht. Und das nutze ich zum Anlass für ein ganz spezielles Highlight. Das ist für dich, Hergi. Gamer! Alter! Lebst du noch? Ja, so sind seine Streams etwa die gewesen. Am beliebtesten sind natürlich seine Streams als Oski der Walliser gewesen, wo er sich eine Perücke auf den Kopf gesetzt hat und einfach mal ein bisschen dumm da hat. Oi, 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 jetzt hat Krawall in der Bude hier. Ach du Scheiße. Merci, merci vielmal, Leute. Merci, merci, ey. Hey, danke, danke. Ey, ah! Was geht? Was geht? Ah! Too much alert! Zu Amerika grüßt man sich so. Ah, look. Hupo und Grüße. Ah, hast du gesehen, der hat zurückgezeigt. Das hat er gar nicht gehabt. Ja. Ha. Ha. Auch seine Oski Late Night Show hat viel Spaß gemacht und ist super gewesen zum Zuschauen. Oh nein, oh nein, das ist das, oh nein, das ist jetzt bin ich auf den falschen Knopf gekommen. Das ist der Trailer gewesen, sorry. Aber jetzt kommt's dann. Oh, es sieht mein Mikrofon schaut da der Ständer drüber aus, aber das ist doch gleich. Das ist doch furzen gleich. Hä? Ja, ich sag schon nice. T-Rocket, jawohl, ist verkauft, gell? Schickst mir das Geld hier? Kostet 150 Steine. Nein, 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 so ein höherer Scheissdreck. Die gingen eh nur wieder versäufen, verstehst du? Gut. Der Ständer, schaut, oder? Habe ich auch gesagt, der Ständer schaut uns. Das tut mir furchtbar leid, das habe ich nicht so gemeint. Aber wenn mein Ständer hier äußer würde schauen, der passt hier gar nicht ins Bild, Richard. Der ging da oben hinten schickt drin. Hallo? Ah ja, so ist er, unser Oski. Was aber auch noch sehr beliebt war beim Hergi, waren seine Horror-Streams. Vor allem mit VR-Brillen. Die sind damals richtig abgegangen. Es ist spät. Es ist einfach zu wenig für mein Herz. Tu nicht so schreien, ich scheisse, Alter, halte meine Leber. Was hat deine Leber mit Ja. Meine Leber tut weh, wenn er schreit. 3, 2, 3, 2, 0, das ist der Code für einen Dings. Ah, ich will mich nicht umdrehen. Ah! Ah! Ich will nicht mehr! Scheiße! Ey! Fucking hell! Nein, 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 das geht gar nicht, ey. Das ist Scheiße, ey! Kopfer, da ich noch mal! Hat er das gesehen, ey? Wir spielen nachher Until Dawn. Der ist irgendwie so, der tut sich selber. Du bist wieder Achterbahn. Also, danke. Es sieht einfach so verdammt echt aus, alles! Wir müssen gehen mal in den Frigor schauen. Oh, nein, ist das Kabel. Es schmeckt nach Essen, aber da ist alles grusig. Ah, das ist voll. Alter! Warte, so schnell, warte, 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 schnell da oben. Immersion pur, Alter. Oh. Ey, Mann, weißt du, der Essen gekocht, Mann, Alter, das ist was ja bitte mein Ah, sehr nicht. Sehr nicht. Wow, Alter, Pizza können wir alleine essen. Emily wants to play. Ey, wegen Donation Goals, Alter. Ich kann. Was ist das? Gang weg! Ja. Ja, Donation Goal, weißt du? Wenn ich grad. Wer klopft da? Hallo, ich bin nicht daheim. Nein, es ist zu! Wir haben geschlossen! Wir verkaufen nichts! Ich bisse in den Schnabel. Oh, wow, schwierig. Ich verklopfe ja schon fast, wenn ich Schubladen aufmache. Ich sehe meine Füße. Da hier. Was ist das gewesen? Also. Ah! Merci vielmal für 5 Bits, du dummes Arschloch. Er war aber auch für jeden Blödsinn zu hart gewesen. Das beste Beispiel ist da von Fantasy Basel, wo er im Livestream einfach die Haare abrasiert bekommen hat. Kamera. Schau jetzt, wie Paparazzi da. Ja, Mama. Was hast was machst du da? Hast du hier eine. Oh, wie ist jetzt das passiert? Alter! Alter! Hey, echt jetzt, ey. Das war meine Idee, gewesen, dich zu rasieren. Mann, ah, da ist noch ein bisschen etwas. Oh! Scheiße Blick! Scheiße Blick! Oh, wie ist jetzt das passiert? Jetzt habe ich extra die Haare wachsen, weißt du, dass ich wieder mal grün aussehe. Jetzt kommt der und rasiert mich. Die, ey. Hey, Hergi! Schöne Mann, schöne Mann. Sexy. Mit Schuppen, mit feinen Schuppen. Ja, wir sehen uns. Ist das Farbe oder ist das Spray? Farbe. Das ist nicht Farbe. Das ist nicht Farbe. Das ist nicht Farbe! Das ist nicht Farbe drauf! Alter! Ich sehe es mir nicht! Sicher nicht das Jus! Da hinten hat es noch ein bisschen. Ich meine, das ist Arschspray, der andere tut Farbe drauf, ey. Ich muss morgen arbeiten! Ey! Weich um die, ey! Und auch sonst war unser Walliser immer für eine Überraschung gut gewesen. Wie zum Beispiel in diesem Clip, wo er einfach ins Studio steht und so tut, als könnte er Gitarre spielen. Stell dir mal vor, da ist ein Platz, du weißt schon wo. Da schenkt man dir ein Lächeln und so. Geekstöble, la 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 la, Geekstöble, la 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 la, Geekstöble. Weiter weiss ich nicht mehr. Weiter. Auch als Wetterfrosch hat er sich sehr hervorragend da, wie ihr hier im folgenden Clip seht. Jawohl. Da kannst du so nicht bringen. Am gescheitsten daheim gamen, einen runterhobeln, ein Bierli trinken und gemütlich einen lassen, einen abseilen. Würde jetzt so ein Profi sagen, gell? Ja, ein wahrer Profi, wie er in den Geschichtsbüchern steht. Aber auch seine privaten Geschichten sind immer wieder ein Lacher wert gewesen. Und dann habe ich gemeint, ich müsse furzen. Kennst du das? Wenn du wirklich das Gefühl hast, du müsstest furzen. Und dann kommt die Decke Und an. nachher auf einmal so, oh. Oh, nein, Kein das ist doch kein Furz. Ganz schnell. Nachher ich so Ganz zu meiner schnell. Frau so, Schatz, Mir ist etwas passiert, das ist mir noch nie passiert. Das ist mir höher peinlich zu erzählen. Das ist mir noch nie passiert. So. Also, sie lacht sich halb tot. Ich hab die Hose geschissen. Schatz, ich hab die Hose geschissen. Das war mir lustig gewesen. Da kannst du dir nicht vorstellen. Alles voll, sogar Scheiße! Sogar der Teppich. Das sicher nicht! Ja, hoffentlich hast du auch den Teppich wieder sauber gebracht. Und hoffentlich hat es auch keinen Ärger gegeben. Naja, jedenfalls. Es war immer wieder schön gewesen, mit dir zusammen zu streamen und auch sonst etliche Sachen zu machen. Immer geil! Den verstehst du nicht. Den Kevin versteht Ich verstehe noch schon, aber ich finde es einfach nicht lustig. Das ist das Problem. Wow! Ramona, weißt du, 20 Monate! Oh, verdammt, merci Oh, shit, vielmals. Alter! Der zieht ja Leben ab so. Oh! Was hast du denn gegen Himbeersirup? Oh! Bin doch nicht doof. Auch als kleinster Koch der Welt namens Jean-Jacques hat er überzeugt. Muss diese hohe Teller an hier stellen. Ich nehme für diese ein bisschen schöne Teller, nicht so langweilige runde Teller, so wie du magst. Frankreich, ich nehme viereckige Teller. Merci vielmals. Merci für Reinschauen. Merci für Reinschauen. Ich gehe jetzt, komm, ich nehme einen Teller. Okay. Und du noch meinen Kopf. Hallo, ich bin der kleinste Koch der Welt. Okay, tschüss. Salut. Ja, nein. So schnell ist noch nicht fertig. Ich habe da noch ein paar Personen, die dir etwas sagen wollen. Hey, Dani. Ich weiß noch genau, als ich dich kennengelernt habe. Im Discord war es, wir haben miteinander geschrieben gehabt, bei den Swiss Angry Noobs. Wir haben dann zumal, ich oder Mutze, haben zusammen gedacht, wir machen etwas Grösseres, wir wollen etwas ein mehr haben. Und dann haben wir miteinander geschrieben, ich habe das ausgeschrieben, wir haben uns ging austauscht, aber es ist nie zur Frage gestanden, dass du ins Geekstube kommst. Schlussendlich haben wir dann gesagt, hey Herger, was jetzt? Es wäre cool, wenn du bei uns würdest mitmachen. Und du hast voll Freude gesehen, hast fast nicht geglaubt. Du hast gesagt, ja, natürlich, und Zeug und Sachen. Und hast da mitgeholfen. Und jetzt sind es schon fast 4 Jahre, wo wir hier haben angefangen zusammen. Es war eine super Zeit gewesen. Es klingt jetzt also so, als wärst du weg, aber das bist du selbstverständlich nicht. Du bist gleich noch da. Die Zeit habe ich genossen mit dir. Ich habe deine Art geliebt. Ich liebe deine Art heute noch. Offen und ehrlich. Nimmst nie ein Blatt vor den Maul. Egal, ob das grosse Firmen sind oder sonst andere Sachen. Für das liebe ich dich, Herger. Und du bist mir ein guter Kollege. Du wirst mir auch einer bleiben. Du bist immer herzlich willkommen. Merci vielmals für deine Freundschaft. Hergi, Hergi, Hergi. Ja, man soll hören, wenn es am schönsten ist. Ich bin nicht der Typ von grossen Verabschiedungen und so, du kennst mich. Danke für die letzten 4 Jahre, danke für den Wahnsinn, den wir zusammen aufgebaut haben, für all die Höhen, für all die jetzt weniger Höhen. Es war die krasseste Zeit gewesen. Ich bin froh, du bist nicht ganz auf der Welt. Wir werden uns weitersehen, wir werden gute Zeit haben miteinander. Die Tür im Stübli ist immer offen für dich. Danke vielmals für alles, für jedes Video, jeden Stream, jedes letzte Wort. Ja Mann, die Zeit von unserem Leben, Digga. Richtig cool gewesen, richtig cool. Stübli für Liebe. Liebe Community, liebe Geekstübler, liebe Herger. Die Zeit ist gekommen, um Tschüss zu sagen. Abschied ist immer schwer und mir blüht das Herz. Ich möchte dir Danke sagen. Danke für die gute Zeit, die wir zusammen haben können haben. Danke für die vielen guten Jahre. Merci für all das Gute, was du da in das Stübli hineingebracht hast. Merci für das Tolle, was du da in die Community hineingetragen hast. Ich möchte Tschüss sagen. Aber ich sage nicht einfach Tschüss. Herger, der ist für dich. Danke. Danke für die gute Zeit. Herger. Ja, mich lieb dich. Herger, du bist ein guter Typ. Herger, komm mal wieder zurück. Verabschieden. Liebe Leute, habt eine Sorge, geht nicht zu wüst. Der Deutsch ist so ein bisschen tanzen, du kannst noch ein bisschen tanzen, eine Stunde, so ist es. Also, liebe Leute, habt einen schönen, die nicht zu wüst und habt einen schönen Sonntag oder einen schönen Tag und bis Wochenende. Was sollen wir, was ist am Wochenende? Ja? Ich weiß nicht, was am Wochenende ist. Ich kann nicht. Also, gut. Hey, ciao. Ciao, ciao, hä? Ja, jetzt geht er. Ja, jetzt gehen wir. Ja, sorry, Mann. Sorry.